Boah, bist du deppert. Boah, jetzt bin ich auspumpt. Jetzt hab ich grad ein wildes Tanzl hinter mir, also der wilde Kasperltanz, ja. Also der Kasperl ist jetzt gschlaucht, ausbrennt und auch mein Lieblingskrokodil, der, wart, wie heißt der schnell? Na, sag mal, der Niki. Willst Niki heißen? Na, ist wurscht. Wart einmal, wie soll der gar einen Namen geben? Ah ja, wir befinden uns, das Krokodil und ich da in Neuwaldegg auf einer schönen Wiesn bei einem Parkbankl, also Parkbankl und natürlich auch Parktisch. Komisches. Also, was willst heißen? Wart einmal. Frell, Frell gibt's so viel. Frell, ist wurscht. Na ja, was soll man? Wart einmal, was kann man? Es gibt die Brille, aber beim Bäcker, die Brille brauch ich ja nicht zum Reden, ne? Ah ja, dass mein weltbekannter Garderobenhandspiegel, wenn ich in die Opernhäuser auftritt oder in die Theater, in die großen Theater wie Burgtheater oder Hamburger Schauspiele, egal. Ja, wie gefällt's dir im Spiegel? Oh, was? Okay, gib dir jetzt einen Namen, wart einmal. Kroko. Das klingt gut, das klingt gut. Okay, Kroko Granata. Noch besser, noch besser. Na, sind wir beide zufrieden. Ich hab einen Namen gefunden für mein Lieblingskrokodil und der Kroko Granata ist auch glücklich, gell? Total super, total super. Ja, jetzt kann ich schon wieder besser Atem holen und es ist ein wunderschöner Vormittag heute da. Ich sehe ja schon da weit entfernt Zaungäste, Jogger, Radfahrer gibt es hier en masse. Es ist ja jetzt schon Ende April, der letzte April, der 30. April und wir werden uns wiedersehen natürlich, sobald ich wieder Zeit habe, am Wochenende, am Samstag oder am Sonntag ins Freie rauszufahren. Aber dann als andere Figur, ne? Ich hoffe, ich gefall euch als Kasperl. Wart, ich zeig euch noch schnell mein, jetzt geb ich den Kroko Granata weg. Endlich! Weil die will sich ein bissl ausrosten, ausschlafen. Gell? So, und das ist meine Kasperlmütze, die ist nicht ganz rot, wie sich's gehört, ne? Eigentlich ist es, ne, eine Zipfelmütze, wie man's am Land tragt, also beziehungsweise die Skifahrer von seiner Zeit, ne? Aber seht ihr, wie ich verschwitzt ich bin. Ja, meine Lippen sind deswegen rot und meine Augenbrauen so dunkel, so schwarz eben. Das ist meine Bühnenschminke, also Freilufttheater, Bühnenschminke. So, jetzt setz ich mir die Zipfelmütze auf. Ich glaub, das schaut gar nicht so schlecht aus. Ich find, das schlagt sich gut. Also da, sehen könnt's eh, gell, das ist doch der, na, der tasmanische Teufel da. Wart, wie heißt der schnell, ich vergessen. Aber der passt zu meinem Gemüt, zu meinem Charakter, ne? Weil der Kasperl bin ich nur nach außen hin, in Wirklichkeit könnt ich die Leute alle fressen und in den Arsch beißen. Also, kling, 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 tralala, der Kasperl war da. Hat's euch gefallen? Ja, hoff ich. Sonst beiß ich euch in den Schädel. Gell? Kroko Granata. Ja, ja, ja.